Hallo Dere und Servus zu einer neuen Folge von Minecraft mit Mur. Letzte Folge haben wir ja die Eisenfarm gebaut, die wo mehr oder weniger gut funktioniert hat. In der heutigen Folge möchte ich das ändern, dass das wirklich gut funktioniert. Und zwar habe ich mir was einfallen lassen. Und zwar muss ich einfach nur den... Nein. Muss ich einfach nur den Fluss von dem Wasser ein bisschen verändern. So, zack. Dann fangen wir das einmal an. Da haben wir wieder Affe. Zack. Das Lava müssen wir eigentlich jetzt mal irgendwo hin tun, wo es uns nicht stört. Deswegen gleich sagen, da haben wir das da rein. So. Da können wir unser Lava rein, da können wir unser Wasser rein. Gut. Dann nehmen wir das einmal. Wo ist Victor? Zack, zack, zack. Und den da. Ah, haben wir weg. Im Hintergrund ist jetzt ja irgendwo sterben da Eisengolems. Da muss ich dann nochmal die ganzen kleinen Höhlen und sowas nochmal absuchen. Dass uns da nichts in die Dinger spawnt. Oder eine Erde. Zack. Kommt das da einer. Und da müssen wir es eigentlich so machen, dass das Wasser da bis auf einen Block da alles voll macht. Also noch nicht. So. Dass das da ins Eck läuft und im Eck dann noch ein Platz frei ist. Okay, und vielleicht da noch. Ah, das ist ein Boot. Das ist kein Wasser, das ist ein Boot. So. So. Ah, da ist schon ein Golem gespawnt. Jetzt müsste der halt so weit bis ins Eck da drin werden. Machen wir nochmal weg. Gut. Da im Eck. Das läuft dann da oben. Dann machen wir jetzt mal da 3. Und da 3. Läuft das so. Da 4. Und da 4. Läuft das so. Wenn ich da 5 mache. Und da so. Dann passt's. Passt. Müssen wir aber eigentlich... Durch das, dass die Kanten da hinten ins Eck drin werden. Das ist dumm. Müssen wir eigentlich da ins Eck nochmal uns placen, ne? Zack. Zack. Dann treibst du, egal wo du bist. Ja, bis auf. Ne, es treibt die da hin. Gut. Dann müssen wir den Golem schnell killen und schauen, dass uns der nicht killt. Dazu brauchen wir unser Schwert. Das wo schon wieder ganz kaputt ist, das ist natürlich super. Und eigentlich müssen wir uns noch ein paar neue Pfeile ertraden. Eins, zwei, 3. Die Golem, also, tut mir leid. Und eigentlich geht es ja auch, wenn man das Wasser auf die dritte Höhe macht, weil der Golem ist ja 3 Blöcke hoch. Gut. Das kommt weg. Dann kommt, da wo ich gerade denke. Und dann muss da der Trichter her. Und zack, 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 zack. Da, Blöcke her. Jetzt wenn man dahinter geht, hat man dann da den Trichter. Und wir brauchen noch Holz. Wir brauchen noch Holz und einen Trichter. Zack. Und jetzt müsste das eigentlich da in der Kiste dran, deswegen brauchen wir noch Holz für die Kisten. Was mich halt nervt ist, wenn da im Hintergrund die ganze Zeit Golems irgendwo spawnen, wo es nicht spawnen sollten. Deswegen müssen wir da wirklich schauen, dass wir die Löcher da alle ausfüllen. Wundert mich wo die spawnen können. Theoretisch müssten die dann da drin sein irgendwie.
Ja, da. Weil da. Anders sieht. Zack, zack. Jetzt können die da drin gar nicht mehr spawnen, weil die alle ausgelöchert. Dann brauchen wir noch Holz. Zack. So. Dann müssen wir unsere Truhe machen. Da wo dann, dass wir mehr Items einfangen können. Dann hoffe ich, dass das so hinhaut, wie ich das vorgesagt habe. Jetzt ist da schon wieder einer. Warum läuft der nicht weg? Also, muss da hinter drin werden. Warum? Weil da die Strömung ist. Das ist dumm. Da muss ich noch umeinander experimentieren. So. Crafting Table, zack. Fichtenstämme. Truhe. Den abbauen. Truhe hier placen. Sneaken und da dran. Dann nehmen wir Erde. Zack. Und dann die Schilder, dass es nicht nach unten läuft. So und so. Ah, das ist ein W. W für Weisengolem. Dann müssen wir eigentlich nur noch das Lava da hinplacen. Und ich hoffe, dass die Schilder, die können ja theoretisch nicht brennen. Sie haben noch nie ein Schild abbrennen sehen jetzt in der letzten Zeit. Ich hoffe, dass dann an dem nicht liegt, dass wir das verkackt haben. Jetzt müssen wir aber schauen, dass das Wasser noch irgendwie den Golem da wegtreibt. Vielleicht da, zack. So. Ja. Und dann da noch irgendwo. Nehmen den zweiten noch. Zack. Da noch. Da müsstest du immer in die Richtung treiben. Das heißt, das ist richtig. Das ist richtig. Und zwei. Und habe Angst, dass ich aufhole und dann stirb. Weil der Typ, der hat mir One-Hit. Haben wir letzte Folge ja schon gesehen. Jetzt eigentlich machen wir nur den Lava-Eimer holen. Jetzt müsste theoretisch immer, wenn der Golem spawnt, müsste der da hin. Wir müssen den Lava-Eimer. Place wir da hin. Und jetzt müsste immer, wenn der Golem spawnt, dieser eine drin werden, da mit. Dann haben wir nur noch warten, bis der Golem spawnt. Dabei können wir damit alles reparieren. Ich hoffe, das funktioniert so. Aber spätestens wenn in der Truhe dann Eisen drin ist, jetzt haben wir ja da im Hintergrund, zack, die Truhe, welche wir nicht öffnen können, wenn wir dumm haben. Oh! Das funktioniert. Das funktioniert. Wir brauchen nur noch einen zweiten Hopper. Dazu nehmen wir einfach die Kisten mit. Zack. Brauch bitte die Kisten. Ach, scheiß dafür mit meinem. Gib mir die Kisten bitte. Wenn wir da schnell hintergehen. Haben wir schon durch die Farm allein ein Stack Eisen. Und jetzt habe ich nicht einmal irgendwie AFK was gefarmt. Ah, die Karten nehmen wir doch wieder mit. Zack. Dann machen wir uns da noch einen Hopper. Zack, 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 zack.
da. Dann, genau. Die Truhe brauchen wir ja noch. Die Truhe nehmen wir dann her für die Verweiterung. Da. Aber es ist halt kalt. Die Schilder brennen nicht. Und da hat die Eisen drin. Gut. Eisen und Mondhütte. Es funktioniert, ja. Es haut hin. Sicher, wir haben jetzt da auch so eine Truhe gewastet, aber sonst. Da ist unser Eisen drin. Oh ja, endlich, es funktioniert. Ich bin so stolz auf mich. Also ja, es funktioniert. Super. Dann haben wir jetzt mir eine Eisenform. Das ist wichtig und richtig. Sicher, das war die 3 Villager da unten, die haben da jetzt nicht gerade die Time of their Life, aber mei. Ja. Ah, da ist einer gespawnt. Ah, den möchte ich jetzt glaube ich da umgehen. Mein Schwert ist kaputt, da muss ich mir noch gleich ein Eis hin. Und dann haben wir eigentlich für die Folge noch vor, dass wir Villager breeden. Es gibt aber Blöcke, auf denen wo so Leute jetzt wo kein Mob spawnen können. Und zwar haben das Leaves, soweit ich weiß. Und wir haben noch irgendwelche Leaves umeinander hängen, umeinander da. Deswegen nehmen wir uns die einfach und die setzen wir mit denen in den Boden, dass da kein Golem spawnen kann. Also, soweit ich weiß, können das auf Leaves kein Mobs spawnen. Das ist super, weil dann haben wir einfach unseren Boden da unten mit Leaves ersetzen. Zack. Sicher schaut es nicht schön aus, aber erfüllt den Zweck, dass sich da einfach auch kein Golem spawnen. Zack. Vielleicht. Sicher, wenn es da herin spawnen ist natürlich ein wenig problematisch, aber mei. Jetzt, wenn man da oben geht, haben wir da natürlich Mond. Und der Golem, der stirbt uns da drin nicht. Gut. Ah, der ist in der Wenk spawn. Ah, scheiß drauf, aber 50% von Golem. Aber die drops dann eine, ist es gut. So. Nächster Punkt, Villager breeden. Villager breeden. Dass da mehr Villager ist gleich mehr Traden ist gleich bessere Items, mehr Emeralds, bessere Items und natürlich auch bessere Items. Dann nehmen wir gleich mal da unser Weizen mit, das ist ja echt schon gewachsen. So. Körner. Und ich möchte eigentlich, wenn es ist, wir können uns ja einen Amboss machen. Ich möchte mal meine Verbrennung 3 Schwert oder, nein, es gibt ja nur Verbrennung 2, meine Verbrennung 2 Schwert machen. Dann breeden wir jetzt einmal unsere Schafe. Du eins und da hinten eins. Und dann ist einmal da heutiges Scheren. So, gibt's mal eine Wolle. Runter mit der Wolle. Das einzig, jeder hat was zum Essen, außer ich selber. Das ist natürlich dumm. Eisen kann man nicht essen. Aber wir können uns, soweit ich weiß, wo einen bestimmten Villager für Eisen Emeralds ertraden und mit den Emeralds
können wir uns was heißt, kann ich mir Essen kaufen. Deswegen, zack, da Leute, meine Sklaven, habt's noch wieder bitten. Und auf eigentlich müsste es sein. Nein, du gibst mir Ding für Emeralds, du gibst mir für ein Emerald 6 Brote, das ist wichtig. Gut. Du gibst mir das. Brauche ich Holz. Brauche ich Holz. Holz ist gleich Emerald. Emerald ist gleich Essen und Schwert. Aber wenn man den ablevelt, also ich glaube, entweder der mit dem Brennofen ist, der wo dann ein Ding gibt. Für Eisen Emeralds gibt. Und durch das, dass wir jetzt halt so gut wie unendlich Eisen haben, können wir uns das schon erlauben, dass wir uns für Emeralds da Zeit kaufen. Gut, dann mache ich jetzt mal noch eine Timelapse, wo ich einfach das ganze Dorf ein bisschen zusammenramme und das seht ihr ja in der Timelapse. So Leute, also, ich habt jetzt die Timelapse gesehen, haben einfach nur ein bisschen umeinander gerammt und haben so ein bisschen, dass es ein bisschen normaler ausschaut nach den Aktionen, die wir jetzt da gemacht haben in den letzten Folgen. Ja, die Schilder brennen meiner Sicht jetzt da nicht ab, also, das einzige was die tun, den Golem ein bisschen extra Damage geben, aber soweit ich weiß können Schilder nicht abbrennen. Und man sieht ja da schon wieder auf nicht einmal 10 Minuten 10 Eisen, also es lohnt sich jedenfalls so drum zum Bauen, das ist schon mal klar. Könnt ihr natürlich auf der Folge gerne ein Like und ein Abo da lassen, das würde mich richtig freuen. Wir haben jetzt in den letzten paar Folgen echt richtig viel Mühe eingesteckt. Also ich sag, glaube ich, von den letzten 3 Folgen in der Rohaufnahme allein alles eine Stunde oder so, ob es dauert. Also das würde mich freuen, wenn euch das ein bisschen gefallen hat. Ja. Ich bin raus, habt noch einen schönen Tag und Servus.